und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Persönlich direkt gefragt. Heute in einer etwas anderen Szenerie als sonst. Wir sind in unserem neuen Studio in Düsseldorf heute. Dann lass uns doch direkt mal anfangen. Stell dich gerne kurz vor. Ja, vielen Dank, dass ich hier sein darf. Mein Name ist Ann-Christine. Ich bin Steuerberaterin und Partnerin bei der Ecovis KSO am Standort in Düsseldorf und verantworte den internationalen Bereich bei uns in der Kanzlei. Daneben habe ich noch 3 Kinder und treibe in meiner Freizeit gerne Sport. Super. Dann hast du ja schon gesagt, du bist für den internationalen Bereich bei uns tätig. Da würde mich interessieren, warum genau der internationale Bereich, also warum internationale Steuerberatung? Ja, in meinem Alltag arbeite ich natürlich durch dieses Internationale, durch die internationale Ausrichtung mit vielen interessanten und unterschiedlichen Menschen und Mandanten zusammen. Mir macht besonders viel Spaß, dass wir Unternehmen oder auch Mandanten auf dem Weg der Expansion ins Ausland begleiten können und unterstützen können. Das ist natürlich total spannend und abwechslungsreich, weil wir mit unterschiedlichen Kulturen, mit ganz vielen unterschiedlichen Menschen und ganz viele unterschiedliche Probleme bewältigen müssen. Hast du ein Beispiel? Wo warst du zum Beispiel als letztes? Also was war so deine letzte Reise? Meine letzte Reise war London, bei den Londoner Kollegen im Büro. Da haben wir uns für einen Austausch getroffen, um zu schauen, wie kann man mit Mandanten zusammenarbeiten, was kann man verbessern, wie kann man deutsche Mandanten unterstützen, in die UK zu gehen. Das war die letzte Reise, die ich hatte. Hört sich aber auch nach einem straffen Terminplan an. Ja. Du hast ja eben schon erwähnt, du treibst gerne Sport, du hast auch noch 3 Kinder. Wie bekommst du das alles unter einen Hut? Also ich habe mich immer gefragt, wann schläfst du eigentlich? Ich schlafe, ist die gute Nachricht. Nein, also erfordert natürlich ganz viel Organisation und natürlich Planung. Aber ich habe auch viel Unterstützung von außen. Für meinen Mann und mich waren immer klar, dass wir natürlich uns beide auch beruflich verwirklichen wollen und dass wir uns dabei unterstützen. Deswegen hilft der ganz viel und meine Mama natürlich auch. Super. Und wie sieht dann dein Alltag so aus? Also wie startest du den Tag? Also ich starte tatsächlich sehr früh in den Tag. Also ich stehe so gegen 5 Uhr auf, mache Frühstück und auch natürlich ein bisschen Sport, bevor ich die Kinder wecke. Das ist so die einzige Zeit, die ich da mal für mich habe. Ja. Und dann geht es direkt in die Kanzlei, Laptop aufklappen und Termine. Das ist immer unterschiedlich, so wie der Arbeitsalltag sich dann gestaltet. Ne? Ja. Mit Kolleginnen und Kollegen sprechen, sich abstimmen, Mandantentermine. Und dann versuche ich, frühen Nachmittag, späten Nachmittag aus der Kanzlei rauszukommen, um dann auch noch ein bisschen Zeit mit den Kindern natürlich zu verbringen. Und hin und wieder schlage ich dann auch den Laptop abends nochmal auf, wenn alle im Bett sind. Okay, du hast ja dann dein eigenes Team hier bei uns in Düsseldorf. Und was ist dir in deinem Team dann besonders wichtig, gerade bei der Zusammenarbeit? Also legst du da besonderen Wert? Ja, natürlich ist ganz wichtig Flexibilität und Eigenverantwortung. Das ist uns im Team sehr wichtig. Wir müssen immer wissen, was funktioniert, was funktioniert nicht. Und eine offene und ehrliche Kommunikation ist auch, pflegen wir auch im Team, damit wir auch uns gegenseitig besser unterstützen können. Und natürlich darf auch ein bisschen Humor bei der Arbeit nicht fehlen. Das stimmt natürlich. Dann noch zu der letzten Frage. Du hast ja bei uns schon einen sehr spannenden Weg hinter dir, auch in deiner Position und deiner Arbeit. Wer oder welche Personen haben dich dabei besonders geprägt auf diesem Weg? Das ist also wirklich, das ist eine schwere Frage. Also ich würde da gar nicht so eine Person, also das war nicht die eine Person, die mich jetzt mein ganzes Leben geprägt hat. Ich habe immer ganz viele Menschen in meinem Leben gehabt, die mich unterstützt haben, von denen ich gelernt habe, die mich begleitet haben letztlich. Also da war nicht so eine Person vom... Ja. Hast du trotzdem ein Beispiel für uns? Mann, du bist aber hartnäckig. Dann kommt mir spontan meine Oma in den Kopf. Ja. Also das war damals, finde ich, sehr außergewöhnlich. Die war schon vor 50 Jahren oder 60 Jahren vollberuflich tätig und hatte auch 2 Kinder und hat irgendwie es geschafft, immer beides unter einen Hut zu bringen. Das hat mich sehr beeindruckt und deswegen habe ich sicher auch diesen Weg mit eingeschlagen. War ein Grund mit. Auch eine richtige Powerfrau. Ja. Dann würde ich sagen, vielen, vielen Dank für das Interview. Hat sehr viel Spaß gemacht. Danke auch fürs Zuschauen. Und dann sind wir schon am Ende. Vielen Dank dafür. Wenn du auch Interesse hast, mit internationalen Mandanten zusammenzuarbeiten, schau gerne auf unserer Karriereseite vorbei. Informationen findest du in der Videobeschreibung.